sind völlig ohne mich in den Garten gegangen und sind im Schatten dieser Olive hier. Haben sie sich hingelegt oder jetzt sind sie wieder aufgestanden. Aber ganz alleine sind die da hier. Ich hoffe, die hören mich nicht, weil sonst ist ja dieses Spielchen gleich zu Ende. Das waren gerade eben 7 Stück hier auf einem Fleck versammelt und nicht nur 5. Und soll nicht gleichzeitig woanders hinschauen, sonst sieht man sie nicht mehr. Wo sind die jetzt hin? Jetzt sind alle dort. Mini. Das heißt, Sarina fehlt und Fandori fehlt. Keine Ahnung, wo die jetzt hin verschwunden sind. Fandori dazu gekommen. Jetzt sind sie wieder zu 6.